Amen. Amen. À Dieu seul la vengeance. Nur Gott alleine gehört die Rache. Wir gehen schnell. 2 Samuel, chapitre 1, versets 4 à 16. David lui dit, que s'est-il passé? Dis-moi donc. Et il répondit, le peuple s'est enfui du champ de bataille, et un grand nombre d'hommes sont tombés et ont péri. Saoul, même Jonathan, son fils, sont morts. David dit au jeune homme, qui lui a apporté ces nouvelles, comment sais-tu que Saoul et Jonathan, son fils, sont morts? Et le jeune homme qui lui a apporté ces nouvelles répondit, je me trouvais sur la montagne de Giboa. Et voici Saoul s'appuyait sur sa lance, et voici les chars et les cavaliers étaient prêts de l'atteindre. S'étant retourné, il m'aperçut et m'appela. Je dis, mais voici. Et il me dit, qui es-tu? Je lui répondis, je suis Amélésite. Et il dit, approche donc, donne-moi la mort, car je suis pris de vertige, quoiqu'encore plein de vie. Je m'approchai de lui et je lui donnai la mort, sachant bien que il ne survivrait pas à sa défaite. J'ai enlevé le diadème qui était sur sa tête et le bracelet qu'il avait au bras, et je les ai apportés ici à mon Seigneur. David saisit ses vêtements et les déchira. Et tous les hommes qui étaient auprès de lui firent de même. Ils furent dans le deuil, pleurèrent et jeûnèrent jusqu'au soir, à cause de Saoul, de Jonathan son fils, du peuple de l'Éternel et de la maison d'Israël, parce qu'ils étaient tombés par l'épée. David dit au jeune homme, qui lui avait apporté ces nouvelles. D'où es-tu? Il répondit, je suis le fils d'un étranger, d'un Amélésite. David lui dit, comment n'as-tu pas craint de porter la main sur loin de l'Éternel et de lui donner la mort? Et David appela l'un de ses gens et dit, approche et tue-le. Cet homme frappa l'Amélésite qui mourut. Et David lui dit, que ton sang retombe sur ta tête, car ta bouche a déposé contre toi, puisque tu as dit, j'ai donné la mort à loin de l'Éternel. Parole du Seigneur. Amen. Wie steht es, fragte David, berichte mir. Da erzählte unser Herr wurde in die Flucht geschlagen. Viele sind gefallen, auch Saul und Jonathan sind tot. David fragte den jungen Mann, der ihm die Nachricht brachte, Saul und Jonathan tot? Woher weißt du das? Der Mann erzählte, ganz zufällig kam ich auf das Gilboa-Gebirge. Da sah ich Saul stehen, wie er sich auf seinen Speer stürzte. Die Streitwagen der Philister hatten ihn schon fast erreicht. Als er sich umwandte, sah er mich und rief mich zu sich. Ja, Herr, sagte ich. Er fragte, wer bist du? Und ich antwortete, ein Amalekiter. Da rief er, komm her und gib mir den Todesstoß. Ich lebe noch, aber ich habe keine Kraft mehr. Ich sah, dass er seine Niederlage nicht überleben würde. Darum ging ich hin und gab ihm den Todesstoß. Dann nahm ich ihm den Stirnreif und die Armspange ab. Ich habe sie dir gebracht, hier sind sie. Als David das hörte, zerriss er sein Gewand, und dasselbe taten die Männer, die bei ihm waren. Sie weinten und fasteten bis zum Abend und hielten die Totenklage um Saul und um seinen Sohn Jonathan und um das Heer des Herrn, um alle Männer Israels, die in der Schlacht gefallen waren. David fragte den jungen Mann, der ihm die Nachricht gebracht hatte, woher stammst du? Er antwortete, ich bin der Sohn eines amalekitischen Einwanderers. Da fuhr David ihn an, wie konntest du es wagen, den gesalbten König des Herrn zu töten? Er rief seine Männer zu, kommt her, stoß ihn nieder, und er zerschlug ihn tot. Aber David sagte noch zu dem Amalekiter,
Dein Blut findet keine Rache, kein Rächer. Du hast dir selbst das Urteil gesprochen, als du sagtest, ich habe den gesalbten König des Herrn getötet. Amen. Amen. Tutenge na lingala. David atuni ye makambo nini eleki kuna. Ye azongisi. Basoda na biso bakimi etumba pe mbangu na babomi bato na biso mingi. Babomi pe Saul na mwana na ye Jonathan. David atuni ye lisusu. Ndenge nini oyebi te Saul na Jonathan bakufi? Ye azongisi. Nazalaki na ngai kaka koleka na ngomba Gilboa. Pe namoni Saul amisimbi na likonga na ye. Banguna bakomaki pene na ye, bazalaki na bashariti ya bitumba pe na bapunda. Tango abaluki amoni ngai, abengi ngai pe ngai na ndimi. Mokonzi ngai oyo. Ye atuni ngai soki nazali nani. Nalobi na ye te nazali Amalekite. Bongo alobi na ngai. Yaka pene na ngai pe boma ngai. Pamba te nazali komiyoka malamu te. Atako bomoi na ngai ezali nani mobimba. Bongo napusani pene na ye pe nabomi ye. Po nayebaki te akobika te na ndenge balongaki ye. Sima nakamati ekoti ya bokonzi oyo ezalaki na moto na ye pe eloko oyo alataki na liboko na yei na yango awa yango oyo mokonzi. David apasoli bilamba na ye pe bato na ye basali se ndenge moko. Basali matanga baleli pe balei te ti na pokwa. Po Saul na mwana na ye Jonathan pe po na ba-Israelite nyonso. Bato ya Yawe oyo banguna babomaki na etumba. Sima David atuni elenge mobali wana. Yo ozali moto ya wapi? Ye azongisi. Nazali Amalekite. Kasi na fandaka na mboka oyo. Bongo David alobi na ye. Pona nini obangaki te koboma mokonzi oyo Yawe apona? Abengi soda moko pe alobi na ye. Boma moto oyo. Bongo soda yango abomi Amalekite wana. Amen. Amen. Tovandi. Wir setzen uns. Awa totali. Hier haben wir gelesen, Ezalaki mokonzi David. das war der König David. Azalaki moko na bana Er Israel. war einer der Kinder Israels. Mais azalaki na ba lieu de refuge na songola bandako kimela. Aber er hatte einen Ort, wo er rumlief. Abandako kima Saul. Er lief weg von Saulus. Pourtant Saul azalaki vivant. Als Saul noch lebendig war, Jalousie ekotaka na kati ya Saul. kam einfach so viel Leben von Et pas Saul David. über David. Alléluia. Amen. Donc siko David akoma kokima Saul. Also lief es David auch von Saul weg. Akoma kobata ma Saul. Er hat sich immer versteckt vor Saul. Bien aimé David azaka la force. Bruder, Schwester, David war stark. Ya koyeba pe ko attaquer Saul pe ko Um Saul anzugreifen und zu töten. Alléluia. Amen. Mais eloko ezalaki kati na David. Aber etwas war in David, Ezalaki na reconnaissance. was dankbar war. Na bolingo azalaki Und na. Liebe hatte er. Na amour. Und Liebe. Evandaki eba komemele nouvelle. Sie brachten ihr eine Nachricht. Kati na bomo ina moto. Im Leben eines Menschen Ezalaka na deux nouvelles mutakoki gibt kuzo. es zwei Nachrichten, die du kriegst. Nouvelle ya mabe, Schlechte to nouvelle ya malamu. oder gute. Pona moment oyo biso tozali kozwa Die siko. Zeit, die wir jetzt kriegen, Tobengi yango sango malamu. nennen wir gute Nachricht. Alléluia. Amen. Mais David na moment wana. Aber David, diese Zeit, Ouais komelaki ezalaki sango ya mabe. da war es schlechte Nachricht. Mauvaise nouvelle. Eine schlechte Nachricht bekam Atali moto moko aye na hypocrisie nyonso akweli na er. makolo. Er hat gesehen, wie ein Heuchler zurückkam und vor ihm niederfiel.
Abenge kutumokondi, mon Seigneur. Er hat gesagt, mein Herr. Na memelio couronne. Ich würde hier die Krone. Na memelio na bracelet ya mokonzi Saul. Das Armband von König Saul. Tala eleka kiboy. Guck, was passiert ist. Baboni Saul. Und dann Saul das Baboni mwana na Kind Jonathan. getötet. David a ekotuna. David fragt, Eleka kiloleni wie nini. ist das passiert? Nde abandi ko raconter. Dann erzählt er. Ngai na vanda kikuna. Ich war da. Na moni lolenge Saul. Ich habe gesehen, wie Azali Saul kosimba na nzete na ye. sein Speer Moye hatte. atambola ezali te parce que Konnte nicht akomaki na gehen, suka. weil er am Ende war. Ye akanisaki ntango amemeli David sango Er wana. dachte, dass er David diese Nachricht gebracht hat, David akoyamba ye. dass David ihn empfängt. akanisaki ntango amemeli David Saul Als wana. der David die Nachricht brachte, Sango wana. David akorekompense ye. dass David irgendwie vergeben wird. Oh, eza erreur moko asalaki. Das war ein großer Fehler, den er gemacht Po hat. David azalaki na bolingo ya Saul Weil makasi. David hatte eine große Liebe für Saul. Azalaki na bolingo ya Jonathan Er makasi. hatte große Liebe für Saul. Azalaki reconnaissant na libota Er wana. dankbar war in seiner Familie. Et en plus, Und dann noch mehr, Saul azalaki beau-père na ye. Saul war wieder ein guter Vater von ihm. Alléluia. Amen. Kukasate ke David ndenge azalaki kokima Saul. Wenn nicht nur weil David weggelaufen ist von Saul, Azalaki na force ya koboma azalaki na force ya koboma Saul te. dass er keine Kraft hat, um Saul zu töten. Azalaki na force ya koboma Er Saul. hatte die Kraft, Saul zu töten. Azalaki na puissance wana koboma Saul. Er hatte diese Macht, Saul zu töten. Mais premièrement reconnaissance ezalaki Aber kati. erst war die Dankbarkeit bei ihm. Mais Saul ye moko. Aber Saul selber, Jalousie nde ekotaki kati na die ye. Eifersucht war auf ihm. Alléluia. Amen. Jalousie nde ekotaki kati na ye. Die Eifersucht war in ihm. Akomi koluka moyen aboma Er hat eine David. Möglichkeit gesucht, David zu töten. Po bango nyonso bazalaki malamu. Weil sie alle waren gut. Bien aimé. Bruder, Schwester. Okoki kozala malamu na Wir können gut miteinander Mais sein. Nzambe ye moko aza capable ya koséparer bino. Aber Gott ist in der Lage, uns zu trennen, Soki oza déjà moponami na ye. wenn du schon was für ihn auserwählt bist. Po David déjà azalaki moponami ya Und Nzambe. David war schon auserwählt von Gott. Nzambe aponaki déjà David. David hat Gott schon auserwählt. Nzambe azalaki na mposa Gott kotravaille na David. wollte mit David arbeiten. Nzambe mpe azalaki na intention mabe te pa Saul. Er hat auch keine schlechten Gedanken gehabt für Saul. Alléluia. Amen. Le Saul ye moko nde alokola akenda koprovoke kanda na Nzambe. Saul hat selber den Zorn Gottes gesucht, Po David azalaki ya Nzambe. weil David zu Gott gehörte. So tokenda na lombango na mokanda na 1 Samuel Wenn toujours. der erste Samuel jetzt gehen, Po to comprendre nano um zu verstehen, makanisi kote nini kanda nano yaki mpona ete Nzambe ayeba akopunir Saul. wenn wir es verstehen und sehen, wo der Zorn Gottes kam über Saul. Tokenda mokanda na 1 Samuel 18, 12. Wir gehen 1. Samuel 18, Vers 12 bis 20. Dix à 12 plutôt. 1. Samuel 18, 10 bis 20, 10 bis 12. Okobanda ata na 8. Tenabani na 7 s'il vous plaît. Et l'obéli bisoboy. Ab 7. Les femmes qui chantaient, les femmes qui chantaient se répondaient les uns aux autres et disaient Saoul a frappé 1000 et David c'est 10 000. Saoul fait très irrité et cela lui déplut. Il dit, on en donne 10 000 à David et c'est à moi que l'on donne 1000. Il ne lui manque plus que la royauté. Et Saoul regarda David d'un mauvais œil. À partir de ce jour et dans la suite, le lendemain, le mauvais esprit de Dieu saisit Saoul, qui eut de transport au milieu de la maison. David jouait comme les autres jours, et Saoul avait sa lance à la main. Saoul leva sa lance, disant en lui-même, je frapperai David contre les parois, mais David se détourna de lui 2 fois. Amen. Et Tokena 12, Saoul craignait la présence de David parce que
l'Éternel était avec David et s'était retiré de lui. Amen. Amen. Oh, sie tanzten und sangen zum Klang der Harfen und der Handpauken und wiederholten jubelnd immer wieder. 1000 Feinde hat Saul erschlagen, doch 10.000 waren es, die David erschlug. Dieses Lied gefiel Saul ganz und gar nicht. Und er wurde sehr zornig. David schreiben sie 10.000 zu, dachte er, und mir nur 1.000. Jetzt fehlt nur noch, dass er König wird. Von da an blickte Saul mit Argwohn auf David. Am nächsten Tag ließ Gott einen bösen Geist über Saul kommen, sodass der König ihn in seinem Haus tobte wie ein Wahnsinniger. David begann wie gewöhnlich auf der Harfe zu spielen. Plötzlich hob Saul den Speer, den er in der Hand hielt, und wollte David an die Wand spießen. Und David wich ihm zweimal aus. Da begann Saul sich vor David zu fürchten, denn es war offenkundig, der Herr hatte Saul verlassen und stand auf der Seite Davids. Amen. Bango nyonso bazalaki koyemba boye. Saul abomi banguna koto moko. Kasi David abomi banguna koto na koto. Maloba yango esepelisaki Saul te. Pe ye asilikaki mingi. Ami lobi. Pona nini balobi David abomi banguna koto na koto. Kasi ngai nabomi bobele koto moko. Pamba. Etikali kaka bapesa ye bokonzi. Banda mokolo wana Saul akomaki kotala David na liso ya mabe. Mokolo oyo landaki Nzambe atindi molimo moko ya mabe ekiteli Saul. Peye akomi kotambola na kati ya ndako na ye lokola moto ya liboma. David abandaki kobetela ye lindanda ndenge azalaki kosala mikolo nyonso. Pe Saul azalaki na likonga na ye na maboko. Na mbala moko abwaki likonga na ye amilobi. Tika nakangisa na yango David na mire ya ndako. Kasi mbala mibale mobimba David azalaki kaka kolekisa yango. Saul akomaki kobanga David pe pamba te ayaki koyeba te Yahweh asundoli ye pe akomi na David. Amen. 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 Awa totali bazalaka kovanda elongo. Ich habe gesehen, die sind sogar zusammen gewesen. David azaki koyemba na ndako na Saul. David hat das Haus von David akomaka kopina na ndako na Saul. Er hat das Haus von ihm getroffen. Tango Saul ayoki ba mama bazali koyemba. Als Saul hörte, wer die Frauen sind. Et David abomi 10.000. Dass David 10.000 getötet hat. Et Saul abomi kaka 1.000. Und Saul nur 1.000 getötet hat. Jalousie ekotaki na motema na Saul. Kam eine Eifersucht im Herzen von Saul. Ndenge bazali koeleve David. Und wie man David erhoben hat. Yakanisi elevation ne utaki na bato. Diese Erhebung kam von irgendwelchen Menschen. Soka elevation ya David utaki na Nzambe. Wo die Erhebung von David von Gott kam. Halleluja. Amen. Wo elevation ya David utaka na Nzambe. Die Erhebung Davids kam von Gott. Poso David atelemaki nango liboso na Goliath. Als David vor sich vor Goliath stellte. Utaki na Nzambe. Das kam von Gott. Pona tango wana. Weil diese Zeit. Saul bazaki na force. Saul hatte Kraft. Bazaki na bahingambe na bango. Sie hatten ihre Krieger. Mon côté azaki na pouvoir. Keiner hatte Lust oder hat sich getraut, sich vor Goliath zu stellen. Parce que comme il na tango ya David. Das war die Zeit Davids. Pour que Nzambe atombola David. Gott ihn erhebt. Azalaki nano mwana mukie. Er war ein kleines Kind. Halleluja. Azalaki mopona mena. Er war ein Auserwählter von Gott. Nzambe soka sili kopona yo. Bruder, Schwester, wenn Gott dich erwählt hat. Moto moko te azana pouvoir kosimba yo. Keiner hat die Macht, dich anzufassen. Tant que Nzambe apoli yo. Wenn Gott dich gewählt hat. Yemo kwa bilo nenge nina kobundela yo. Weiß wie er mit dir kämpft. Parce que yemo kwa baki yemo ko mutu abenga kibiso. Weil er selber uns gerufen. Lolenga abenga kibiso. Wieder uns gerufen. Akwa lolenga kobundela biso. Akwa lolenga nina ko protéger yo. Lolenga pe akoma ko protéger David. Wie er uns damit beschützt hat. Halleluja. Balabi Saul. Sagte Saul. Kane sana kiye.
hatte wurde zornig. Akomi kotala David na kanda na lisu ya zua ya jalousie. David mit Eifersucht angeguckt. Nzambe déjà tali motema na Saul. David hat das Herz von Saul gesehen. Atindelier balobi esprit à ma paix. Gott hat den bösen Geist geschickt. Alléluia. Amen. Mais toi baké na ndenge to tanga mokanda na Apocalypse nyonso. So wie wir Offenbarung gelesen haben. Pour continuer likolo kon esprit à ma bezalité. Im Himmelreich gibt es keine bösen Geister. So kotali na mokanda na Apocalypse 1-2. Wenn du Offenbarung 1 und 2 liest sur les 7 esprits. C'est l'esprit de Dieu. Il n'y a que le Saint-Esprit. C'est der Heilige Geist. Alléluia. Esprit ma bezali kaka na mokili. Der böse Geist nur hier auf der Erde. Pour jusqu'à maintenant, Und bis heute. Satan a obéi sa kanzambe. Satan gehorcht Gott. Oyo nyonso Satan koyebisa na Satan. Nzamba koyebisa na Satan. Alles was Gott zu Satan sagt. Satan sa obligé à obéir. Satan ist verpflichtet zu gehorchen. Alléluia. Amen. Parce que son intelligent. Wenn wir Hiob gesehen. Pas si wana zalaki na mo. Eutaki na Nzambe te. Kam nicht von Gott. Alléluia. Amen. Eutaki na Satan. Es kam von Satan. Nzambe a se retiraka. Gott hat Ceux qui a se retiré, zurück. Satan a du pouvoir. Dann nimmt Satan Macht. Nzambe a se retiré kati na Saul. Gott hat sich mal zurückgezogen von Parce que Saul. avant Nzambe mtu azalaki ko protéger Saul. Weil Gott hat Saul geschützt. Bitumba nyonso Saul azalaki kokende azalaki kolonga. Alle Kämpfe, die Saul ging, hat Mais er gewonnen. c'est Dieu qui était avec Saul. Gott war mit Saul. Alléluia. Amen. Tango Nzambe a se retiré da Als Saul. Gott von Saul wieder weggegangen ist, zurückgezogen hat, Apesi nzela na besprit mabe. hat er böse Geister gelassen. Geht und macht eure Arbeit. Parce que Saul, Weil Saul, Nzambe azalaki ko protéger les weil sociétés. Gott Saul nicht mehr unter den Schutz Gottes war. Bien-aimé, Bruder, Schwester. malamu moto amokili atika yo. Es ist gut, wenn ein Mensch der Welt dich verlässt. Moto amokili asundola yo. Die Menschen der Welt können dich ruhig Mais wegschmeißen. Nzambe asundola yo. Und Gott soll dich niemals verlassen. Parce que Nzambe asundoli Wenn yo, Gott dich verlässt, c'est fini pour toi. ist es wirklich fertig. Bakomba boni Saul abunda. Wie viele Kämpfer hat Saul gekämpft? Batikala kolonga ete. Man hat ihn nicht besiegt. Parce que Nzambe naza kobundela yo. Weil Gott für ihn gekämpft hat. Nzambe banda kobundela bana Israël bitumba nyonso. Weil Gott für Israel alle Kämpfe gekämpft hat. Soki totala ete bitumba Gédéon. Er war auch von Gideon gekämpft sehen. Nzambe mutu aedaka ye abundeli Gott hat für ihn abundeli. gekämpft. Aponaka 10 000 personnes. Er hat 10.000 Nzambe Leute. alongoli 9 700 ti batikalaki Gott hat 300. 9.700 weggetan, damit die 300 Leute. Joseph abakota Jericho. Bevor Josef in Jericho gegangen ist. Alléluia. Amen. Nzambe mutu abundaki atindaki baange bakoesimira Gott hat die Jericho. Engel geschickt, dass sie die Wände Jericho zum Fall bringen. Nzambe abanda kobundela bana Israël. Gott hat für die Kinder Israels gekämpft. Saul abanda kobunda ye moko te. Saul hat nicht alleine gekämpft. Nzambe abandonaki Saul. Gott hat Saul verlassen. Esprit mabe bakotika te na Die Saul. bösen Geister gingen Saul. Bakoma koluka moya koboma Sie David. wollten David töten. Akomi koluka moya kozwa koboma Sie David. wollten David töten. Saul akomisaki David ennemi na ye. Saul hat David zu seinem Feind gemacht. alobi oyo baza koadore bo Und an denen, die so anbeten, ti fin de fe bakopesa ekiti ya bokonzi na zum Ende ngai werden die seinen Thron geben. moto mokili akopesa okiti ya bokonzi te Der Mensch der Welt kann dir keinen Thron geben. eutaka na likolo Die Macht kommt von Gott. malgré ndenge azalaki koloba Auch weil er so redet. nzambe deja asa apesaki David kiti Gott ya hat bokonzi David schon wana den Thron gegeben. halleluya Amen. nzambe asa netolaki David Gott hat David schon erhoben. konetolama ya David Die Erhebung von David ekotisi jalousie hat Eifersucht gebracht. bien aimé Bruder, Schwester, esengo na yo deine Freude, konetolama na yo deine Erhebung, motu moko ta kosepela na kann keiner sich darüber freuen. bakosalela makita Man wird dir falsch stellen, ozala par terre dass du immer runterfällst. bakosalela makita Man wird dir falsch stellen. ozala moto akolelalela Damit du bist, der immer falsch. bakosala makita Man wird dir falsch stellen. pour que donc okende tina mabele bakunda Dass yo du nicht unterbeherrlich bist. lelo na Kinshasa tozala mosala nzambe moko atelemi Ja, dann Afrika haben wir wieder Gott sei aufgestanden. kabundi walesa Ohne Walisa. bakomi 4 fois empoisonné Wurde viermal vergiftet. bakomosalele makita na bapasteur ya ndenge na Die ndenge Tode wird von vielen Pastoren damit. bazali kosepela na élévation na ye te Freut sich über seine Erhebung. po bamoni bandimi nyonso bakomi nsima Er gedenkt alle erope mobimba bakomi nsima Europa, alle États-Unis Asie monde Asien, die entier ganze Welt. bakoma kokita kuna na nsima na Sie ye gehen immer dahin, gehen immer dahin. bazosepela na élévation Freut sich über diese Erhebung. bien aimé moko ta kosepela na Bruder, Schwester, élévation niemand wird sich über deine Erhebung erfreuen. Alléluia. Amen. Oh David, et Saoul ayambaka David Und ne se Saulus, der David mit jeder Frage yalingaki amona David alelelaka ye na se na Er makolo wollte sehen, dass David auf sein Führer auf sein yalingaki amona David tuta abinelaka Er ye wollte sehen, dass David was mit tanzt. me alingaki te ke David azwa boko Er wollte nicht, dass David auf sein Thron oyo nzambe alobi Das, was Gott sagt. nana koki kolongola Wer ye kann das wegnehmen? oyo nzambe akangi Was Gott nana feststellt. koki kofongola yango oyo nzambe
afongoli ya libere. Personne. Alléluia. Zamba écarté David. Mais David azala qui reconnaissant. Azala qui reconnaissait pas Saoul. Azala qui reconnaissait pas Jonathan. Akangela qui bango NT. Azala qui bango NT. Azala qui na bolingo na motema. Bien aimé tolinga bango na biso. Bolingo wana. Oh Yesu atikela kabiso. Eza bénédiction monene. Soko za ko appliquer bolingo. Na banguna na yo. Na ba onyo so baza ko pese kite yo. Na ba o bazali ko salela yo mabe. On a ka élévation. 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 Pourquoi dans le bazar na kisi. Ya na bazolo bakabundi alisa za na magie. Bazolo bakaka yé ana magie. Azalaka nganga na mbujima. Azalaka ko biko la ba. Kinganga na ya mwana ina kisasa. Abondo le biso ba. Bandi mi bango moko nde bazokende. Alléluia. Bandi mi bango moko nde bakei. Bamoni pe bandi. Oyo nyonso akenda hakuna. Soka nzamba sali. Alebeta tikali yawo. Soka akei kaka moni. Alebeta tingani yawo. Bien aimé. Nebi pe oyo nyonso avani kati. Bandi boy. Ezali pamba te okangani kati na. Potango pusanaki. Omonaki. Ya mwana okangami. Alléluia. Amen. Batu bazali ko bunse so tuza komona bangona miso na. Menschen bekämpfen uns, wir sehen nicht so mit unseren Augen. Tolana ka pongi lokola bawa. Wir schlafen wie Tote. Bando ki batona misala mabe bango balala kate. Die Hengste und alle anderen, die schlafen nicht. Muto za kolia na yo za komela na ye. Du bist und trinkst mit ihnen. Nzoka kanela ne yo. Weil hasst er dich. Bonheur na yo. Ein Reichtum. Eza ko gêner ye. Das macht ihn wütend. Esengo na yo. Deine Freude. Eza ko gêner macht ye. ihn wütend. Pour ça qu'à détruire yo. Weil will einfach dich zerstören. Tout le temps. Ich sage das immer. Mais biso toza na poto a bien aimé. Wir in Europa sind on a kabiso ke toza ba millionnaire. Wir sind Millionäre. Jalousie côté na ba famille. Die Eifersucht kommt in die Familien. Yama ba to poto just to bazo ke na Afrique. Deswegen alle Leute die in confiance ya moto. Sie haben kein Vertrauen mehr zu irgendwelchen Menschen. Pour ma famille et beba. Die Familie kaputt gegangen sind. Mitema mabe e kota. Die schlechten Herzen sind da. Alléluia. Amen. Na pesa exemple de comment si moi prendre la Suisse wala. Ich habe ein Beispiel hier von einer Frau, die in Schweiz gestorben ist. Ihre Cousine hat sie vergiftet. Warum war die in Europa? Ihre Schwester hat sie empfangen. Aber wie geht's ihr, meine Schwester? Meine Cousine. Die gibt die Klamotten. Macht die Freunde. Die waren dann einfach auf. Guck mal, schlechte Herz. Gott, eine Frau und Kinder. Der Mann war arbeiten. Die Kinder waren in der Schule. Du warst Eifersucht. Dein Feind muss mich kennen. Du kennst den Feind nicht. Aber wenn du ihn kennst, wo bete für ihn. Viel bitte für ihn. Tant on attend les sous sur internet la fois passée. Et quand on va laisser sur internet. Parfois on va laisser ça pour intercéder pour na ba onyo so za ki ko ba sala ba manipulation pour que ba campagne na yebe ba zui ba kombo ne ba kina on monde à ténèbres arobi atombo l'église ma be to bénir bango. Papa Walisa die hat eine Kampagne gemacht in Afrika und da haben viele Leute den Namen genommen und eine Hexe dort gebracht, damit die Kampagne nicht läuft, damit alles kaputt geht. Was der Walisa dann gesagt, lass uns für die beten und die segnen, die das machen. Halleluja. Amen. Segne deine Feinde. Das ist eine Feuerkohle, die auf den Kopf tust. Halleluja. Amen. À Dieu seul la vengeance. Gott allein gehört die Rache. Lass Gott für dich kämpfen. David hatte wirklich Kraft gehabt, daraus zu tun. Jonathan. Er hat Liebe von Jonathan gesehen. Jonathan lobi azwaki Saul David lokola amenaye. Jonathan hat gesagt, hatte David wie seinen besten Freund genommen, wie seine eigene Seele. Halleluja. Amen.
David akotaki na ndako na Saul. Als David im Haus von Saul war, David abomi Goliath. hat David das Goliath getötet. Bana Israel nyonso basepelaki. Alle Kinder Israels waren Freunde. David ayambamaki na esengo makasi na ndako na Saul. David wurde mit großer Freude empfangen im Haus von Mwana na David. Saul Jonathan. Das Kind von Saul, so Jonathan, David alobi. hat David genommen und gesagt, Alaki nete lipasa kutu mke. Zwilling zu sagen ist wenig. Alobi azozwa David lokola âme na ye. Er hat gesagt, David ist wie seine Seele. Pona ana kola soka sobi sapato sombeli pe David. Ja, heißt das so, wenn der Schuhe kauft, wird er von Soka David. sala sobi pantalon sombeli pe David. Wenn der Hosen kauft, wird er von Donc ça veut dire David. David alimonaki ye nde David. Er hat gesehen, dass Jonathan hat einfach gesehen, dass er David ist. Sko David na nyonso wana zaki Und reconnaissant. David war für all das dankbar. Halleluja. Amen. Et mama amelisite wana eko pusana na hypocrisie Und der nyonso. Amalekiter kam damit hoch. Und Akanisaki David akoyamba er ye. dachte, David empfängt ihn. Halleluja. Amen. David David, tango ayambi nouvelle. als er die Nachricht bekommen hat, Azoki na motema. also sein Herz hat es ihm wehgetan. David bakomi lobi tapasoli bilamba. David hatte wirklich seine Klamotten. Ye longo na bato na ye nyonso azalaki na bango. Er alleine, er war, also alle Leute, die da waren, haben ihre David alali na mabele. David hat auf Boden geschlafen. Balobi agene journée Er hat den mobimba. ganzen Tag gefastet. Tala bolingo azalaki na yango. Guck mal, was für eine Liebe er hatte. Jésus atikelaki biso bolingo bien aimé. Jesus hat uns die Liebe dagelassen, Bruder, Schwester. Eza bana na Nzambe te. Der hasst sich von Gottes Kindern. Jésus alobaki ete Jesus sagte, okolinga Nzambe na yo na motema na yo du mema. sollst deinen Gott lieben mit all deiner Kraft. Linga moninga na yo ndenge ozali komilinga. Liebe deinen Nächsten, wenn du dich selber liebst. Adeterminaki te. Er hat sich entschlossen. Donc soki okolinga moto oyo Nzambe akela Wenn du den liebst, den Gott geschaffen hat, lolenge nini azaleli. wie er ist. Halleluja. Amen. To appliquer bolingo tokomona loboko na Nzambe. Wir sollen Liebe wirklich verbreiten, dann werden wir wirklich Gottes Hand sehen. David azali kokima kimaki. David ist war immer weglaufen, war Il qu'on flüchten. s'est réfugié quelque part. Er hat sich irgendwo versteckt. David a subissé que mon qui base. Donc, et la période où David a quelque part mana kaya banguna. Es war eine Zeit, wo David sich wirklich bei den Feinden versteckt hat, Pour la kokima Saul. um vor Saul wegzulaufen. Pour Saul a saki kolokaye. Weil Saul hat ihn gesucht. Alléluia. Amen. Mais Aber Saul a saki na Nzambe lesusu. Saul hatte Gott nicht Mais mehr. malgré ça, ma comment avec Saul yemoko a saki ko banga David. Obwohl er so hat, Saul trotzdem die Bibel sagt, Saul hat Angst vor David. Nzambe Er mutasiba wusste, Gott war mit Saul. Bien aimé. Gott war mit David. Bruder, Nzambe Schwester, soki asimbi yo. wenn Gott dich festhält, Moko tako simba. kann keiner dich Jeza la anfassen. banguna na biso nyonso. Aus die Feinde von uns allen. Bayeba kango. Sie wissen das. Alléluia. Amen. Nalobaka tout le temps. Ich sage immer, Satan yaka na assurance te. Satan kommt nicht mit Sicherheit. Makomi elobi ete. Gottes Wort sagt, Babengi er tentateur. nennt ihn Versucher. Ayaka komeka. Er kommt zu versuchen. Soka akuti kobanga kati na Wenn er yo. sieht, dass du Angst hast, A profiter akoti. dann profitiert er von Asali rein mosala na und ye. macht seine Arbeit. Alléluia. Amen. Mais soki yo kobanga ezali Weil du te. keine Angst hast Oza na confiance ya oyo aza kati na und ye. du Vertrauen hast zu dem, der mit dir Oza ist. na confiance ya oyo abenga yo. Also Vertrauen hast zu dem, der mit dir ist, der dich gerufen Oza hat. na confiance ya oyo abenga yo. Donc oyo abenda yo pembeni na Und ye. Vertrauen hast zu dem, der dich zu sich gerufen hat. Okobanga eloko te. Du wirst vor nichts mehr Angst haben. Okobanga eloko te. Du wirst vor nichts mehr Angst haben. Okomona momona na zero. Du wirst den Feind sehen, als ob er nichts wäre. Halleluja. Amen. Okomona momona na zero. Du wirst sehen, das ist nichts. Mipepeko ya ndenge na ndenge. Der Wind kommt wie er will. Na teki la fois passé sur les athlètes. Ich habe letztes Mal geredet, predigt über die Athleten. Nalobaki mondimia lokola athlète. Er hat ein Gläubiges wie ein Athlet. Oza kokima mbango. Du läufst einen Wettlauf Mpona pitch songolo. für ein bestimmtes Ziel. Okanga eloko moko. Wo du etwas festhältst, bist du der Krieg. Alléluia. Amen. Athlète akimaka pamba te. Der Athlet läuft nicht so. Akimaka pour que soki ayebi ke ntango akolonga Keiner läuft, der weiß, wenn er akozwa gewinnt, coupe songolo. bekommt er einen Pokal. Mpe honneur ekozala Und ye. die Ehre gehört ihm. Yo mpe biso bachrétien nalobaki toyaka kwa bakete mpasi toza kokima mpona bitu songolo. Sind auch wie Athleten, die laufen für ein Ziel. Mpona bokonzi na likolo. Für das Himmelreich Gottes. Ata moto apusani pembeni na ngai Egal wie jemand näher kommt, acenga kale er blockiert mich, nakwei ich falle, na kotelema na ich stehe auf, polele ich hole meinen Staub weg na bandi mbango und ich laufe weiter, kino na kozwa. bis ich ankomme.
kino na kolonga bis ich siege. kwete nzambe aza nzambe. Weil Gott Gott ist. Alléluia. Amen. David a pasoli bilamba. David hat seine Klamotten zerrissen. Atali couronne ya roi Saul balamelia. Hat die Krone von König Saul gesehen, die beim Atali bracelet. hat den Arbeit gesehen. Alléluia. Hat geweint. Alléluia. Hat geweint. Azaki reconnaissant. War dankbar. Azaki reconnaissant. War dankbar. Pona libota na Saul. Die Familie von Saul. Azaki na bolingo makasi. Hatte große Liebe gehabt. Libota na Saul. Die Familie von Saul. Azaki na bolingo makasi. Hatte große Liebe Pona gehabt. Jonathan. Für Jonathan. Et atali lisusu ki azana bokilo na ye. Er hat auch gesehen, dass er sein bester Freund war. Atuni Amelisit. Er hat Amalekiter gefragt. Ezalaki ndenge nini? Wie war das? Nakutaki ye. Ich habe ihn gefunden. Azalaki Er akolemba. war müde. Atali na sima moni Er hat ngai. schon wieder mich gesehen. Alobi. Sagte er, Mwana mobali yaka. komm her, Junge. Atalo ndenge nini? Egal wie, Naza mokufi. ich sterbe jetzt. Zwali konga. Nimm dieses Speer. Bomanga. Töte mich. Alléluia. Amen. Bien-aimé monguna na yo. Bruder, Schatz, dein Feind. Tika lobe monguna. Er wird einfach O bleiben. Amelisit wana. Dieser Amalekiter Azalaki binemi na bango. war der Feind von ihm. Alléluia. Amen. Soki azalaki parmi bana ya Israël. Hast du den Kinder Israel gerne hören? Andakatala bien mokonzi. Oh, mein König. Alléluia. Andakatala mokonzi. Abi lolenge ni nalingaki atombo na mokonzi. Abi lolenge ni nalingaki déplacer mokonzi. Abi lolenge ni nalingaki aboma mokonzi. Andakatala protéger. C'est la vérité. Alléluia. Amen. Alors bien voilà l'occasion. Eine Gute, eine Möglichkeit. Voilà l'occasion. Er Abominé. hat ihn getötet. Asopi makila ya Er hat das Saul. Blut von Saul vergossen. Yakanisaki tango akokome pa David. David akobetele mamo. David klatscht. Oh salaki Ah, malamu. gut gemacht. Que son âme repose en paix. Ruhig. Wow! David aimait que Saoul c'est l'homme de Dieu. David aimait que Saoul c'est le roi de Dieu. Bien-aimé, tant que roi de Dieu. Oh, yo fa kosimba yo. Akomona kanda na. Mon côté à quoi qui pousse la pembeni na yo. Yo mwana le roi des rois. Oh, asa la paix à l'aise à la bonne. Jamais. Bien aimé banguna na sobala la kapongi. Soka sa bala la kapongi bala la kapongi. Amélicite. Yakanisa ki David. Akopesa ye biloko comme récompense. Alobi. Ebandi ndenge nini. Ova loboko na yo kende ko toucher Dass du deine Hand dann nimmst und den Gesalbten Gottes anfasst. C'est l'esprit de Dieu qui parle dans Das ist der Geist Gottes, der über uns les gesprochen esprits dans zamende bandako lo hat. Und der Geist Gottes, der durch David gesprochen hat. Alobi makila ya Er sagte, das Blut des Sauls zo kwea na muto na yo. ist auf deinen Kopf. Bible le bete Die Bibel sagt, qui tue par l'épée töten mourra par l'épée. Wer durch den Speer stirbt, wird durch den Speer sterben. Bien-aimé, Amen. Liebe Schwester, Gott ist Gott. kobanga momona te. Hab keine Angst vor dem Feind. Momona moko tabangisa yo. Kein Feind soll dich beängstigen. David David, ya ebaki ete er wusste, nzambe moko alolingi na kotrouvele solution entre ye na Saul. dass Gott an dem Leben Menschen Mais gibt, ezalaki à für travers ihn soll. Amélicite te. Aber es war nicht kein Amalekiter. ezalaki à travers banguna Es war nicht te. durch seine Feinde. Alléluia. Amen. Nzambe aza nzambe. Gott ist Gott. Nzambe azali nzambe. Gott ist Gott. À Dieu seul la vengeance. Gott allein gehört die Rache. À Dieu seul la vengeance. Gott allein gehört die Rache. Biso moko bien aimé. Wir sind ja wohl Schwester. Olingi oappliquer loko moko na ndenge na Wir yo. müssen das tun, so wie du es Ndenge ya willst, kanda mit Zorn. ozosumuka. Sündigst. Ozobakisa masumu likolo ya Du mosusu. tust nur Sünde auf Sünde. Tikela nzambe. Lass Gott. Tikela nzambe. Lass Gott. Nzambe akoyeba lolingi nini akosala mpo na yo. Gott weiß, wie der handelt wird. Nzambe akoyeba lolingi nini akobunda mpo na yo. Gott weiß, wie der für dich kämpfen wird. Azali nzambe bien aimé. Er ist Gott, Bruder, Schwester. Abengaki opamba te. Er hat dich umsonst gerufen. Nzambe wana Dieser Gott, wanetolaki atombolaki David. den Gott, den David erobert. Bien aimé, David amonaki pasi. Bruder, Schwester, David hat gelitten. Nakokima Flüchten. akota baprison. Er war in Gefängnissen. Halleluja. Amen. David akota baprison. David war in Gefängnissen. Biso tokoti baprison te. Er war nie im Gefängnis, Bruder, Schwester. Tozolala tolamoki.
Wir schlafen, stehen auf. Wir essen. Wollen Gott ehren, weil er für uns kämpft. Aber vertrauen, dass Gott dich beschützt. Er kämpft für dich. Tag für Tag. Für Tag für Tag. Unsere Feinde sind nie in Ruhe. David kam hoch. Und wenn David auch Fehler gemacht hat, hat er David getötet. Alléluia. Amen. David. Parce que Azalaki ennemi. David abomaka bamalisi wana tout. Die Bibel sagt, David hat all diese Amalekiter getötet. Azalaki na kanda. Er hatte Zorn. Azalaki pour ça se venger. Er wollte sich rächen. Pour ça na nenga hypocrisie. Azalaki benge mon Seigneur. Mon Seigneur. Mein Herr. David tellement qu'il a inspiré. David war inspiriert war. Tous les exemples sikoyo o eza koleka na mboka na biso na RDC. Il y a président Kabila, Joseph Kabila. Et l'autre ça ça les vengeances. Alléluia. Pour dire que Kabila le père abomaka papa na e. Kabila le Vater getötet. Abomaka papa na e. Azui mama na e. Abazui na bango nyonso. Soit disant adopté bango. Mais na bo continue. Hat er keine Gnade für Kongolesen. La vengeance. Er rächt sich. Alléluia. Amen. Si tu as payé, Abana. Na pas Israël n'a pas vengeance. Mais Nzamba. Aber Gott ist Gott. Tellement qu'il y a ça ennemi. Weil auch bei der Feind ist. Gott hat mich schon gesehen. Gott hat seinen Weiter gesehen. Gott hat für David gekämpft. Das Saul besiegt, aber David wirst du besiegen. Halleluja. Amen. Aber wie David okolonga yete. Er hat zu David, zu Amalekiter gesagt, David okolonga yote. Du hast schon der Feind besiegt. David beschützt hat. Nzambe pe akobatela yo. Würde auch nicht beschützen. Alléluia. Amen. Er will für uns kämpfen, jeden Mal. Il est notre Dieu. Er ist unser Herr. À lui seul la vengeance. Ihm gehört die Rache. À lui seul la vengeance. Ihm gehört die Rache. Wir selbst. Wir schaffen das nicht. Du selber gehst zum Messer. Aber du weißt, wer dich fertig macht. Aber du weißt, wer dich fertig macht. Du bist im besten Prinzip. Gehst ins Gefängnis. Du hast Blut vergossen. Alléluia. Amen. Gott wird dieses Blut auf dein Kopf nehmen. Obwohl David geschickt hat, Gott hat das gesehen. Alléluia. Parce que David est un gars tongela nzambe. Weil es Gott, das Gott auf David a lieu sagte Gott zu David, nein, baue mich kein Tempel. Deine Hände voller Blut. Alléluia. Amen. À Dieu lui seul la vengeance. Gott allein gehört die Rache. Wir wollen beten für unsere Feinde. Gott allein wird sich rächen. Mit allen, die dich auslachen, die dich fertig machen, die dich klein machen, die dich immer über dich lästern. Nichts soll dich verletzen. Nichts soll dich verletzen, meine Schwester. Bleib ruhig. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Po makelela wenze ezakana ndenge nini? Lehrt von Markt, wie ist das? Bon aber marché Afrique. Im Markt in Afrika. Ceux qui montent à côté na wenze. Jemand da reinkommt. Tanke wana etali yote. Das geht nicht bakasala ka ndenge nini? Azakolekana ye. Azali kokende. Makelele wana ezali kolekana. Azalaki na destination na ye. Ayebaki ete na kei wenze na ke kosomba eloko songolo. Na yo mwana na nzambe na nzela ozali kokende oyebiki oza na destination na yo pokende ozwa eloko na yo mipepe nyonso ezali koluka gauche droite ezali makelele ya wenze leka yango na kimia kende na destination na yo zwa eloko na ozala kokosa mpe sepela na yo mpo il est notre Dieu. Er kämpft für uns Tag und Nacht.
Oder ich habe kein Vertrauen auf Menschen. Die Menschen der Welt will vergehen. Die Menschen der Welt will sterben. Halleluja. Amen. Aber Gott wird sich verlassen. Guck mal, dass Saul verlassen hat. Saul hat alles er wurde versperrt getötet. Halleluja. Amen. Der Mensch wird sich verlassen. Aber Gott wird sich nicht verlassen. Halleluja. Amen. Wenn Gott mit dir ist, die nächste Stelle ist für 14. Für 14 ist es ein Jahr geht vorbei. 2 Jahre, 10 Jahre. Weil du mit Gott bist. Aber du dich immer stören lässt. Halleluja. Amen. Weil wenn Gott mit dir ist. So, es soll Gott wirklich noch mit uns sein. Deswegen stehen wir jetzt auf.